So, damit sind wir jetzt bei der allerletzten Aufgabe, die ich machen muss. Die Season-Aufgabe fertig, tägliche Aufgabe fertig. Mir fehlen jetzt nur noch die drei Omni-Chips, genau hier bei dem Mammut. Ich bin gerade überlegen, ob ich sie näher lieber hinten landen soll und mir das später holen soll, oder ob ich direkt hingehe. Aber ich glaube, ich gehe direkt hin. Scheiß drauf. Irgendwie kriegen wir das schon hin. Und achtet auf die Minimap, genau da werdet ihr sehen, wo die ganzen Chips versteckt sind. Und ich versuche extra mal, obwohl, ne, der Wind ist noch da. Eine ist direkt hier unten. Ich versuche extra mal mehr zu gleiten. Eine ist hier direkt unter mir jetzt. Und, wo ist die andere? Na komm, holen wir die erstmal. Ich weiß nicht, ob die andere durchgezogen ist. Damit haben wir schon die erste. Mal gucken, ob wir irgendwas am Blut kriegen. Mal gucken wir uns noch ein bisschen links. Ich hoffe, er hat keine AR da oben. Die andere war, wie gesagt, da oben an der Spitze. Ah, die andere war hier. Also, ihr habt alle drei jetzt gesehen. Hehehe, hast aber auch nur gedacht, du Vogel. Nicht mit mir, mein Freund. So, wie gesagt, hier ist die zweite. Jetzt schnell zu der dritten. Ganz schnell, nicht, dass hier irgendwas Dummes passiert. Ich sehe sie schon. Also, ihr habt jetzt gesehen, wo alle drei sind. Ich hoffe, ich konnte euch damit helfen. War auch irgendwo noch ein bisschen interessant. Ein bisschen Gameplay. Und wenn ihr wollt, natürlich gerne ein Like da lassen. Würde mich freuen, wenn noch kein Abonnent ist. Gerne ein Abo raushauen. Wie gesagt, damit haben wir jetzt alle Aufgaben an einem Tag geschafft. Und zack, abgeschlossen. Hier noch schnell den Auftrag angenommen. Ab ins Gebüsch. Weil das ist inzwischen unser Lieblingsversteck. Von allen Spielern gefühlt. Vielleicht kriege ich mir noch ein bisschen Gold. Und in dem Sinne würde ich sagen, Danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns bei den nächsten Aufgaben oder nächsten Emotes. Mal gucken, was wir alles noch so freischalten. Und in dem Sinne bin ich erstmal raus und haut rein.